ECHO 2013 Aftershow Party. Ich habe jetzt einen Mordshunger. Ich hoffe, hier gibt es umsonst was zu essen. Dann wäre es schön, wenn ich noch ein ECHO küssen könnte, diese Trophäe. Und naja, Stars sind mir eigentlich egal. Wenn ich einen treffe, nehme ich mit. Du bist auch so ein kleiner Party, Flummi. Natürlich. Ich liebe zu tanzen. Ich mag nicht mehr wie ein Party, Flummi, wie du sagst, aber ich tanze gerne. Das finde ich ja geil. Sie bleiben sich immer treu, oder? Ich habe keine anderen Schuhe. Was soll ich machen? Soll ich barfuß kommen? Im Urlaub haben Sie am Strand doch nicht so eine Schuhe an. Ich habe immer so eine Schuhe an. Also ich bin absoluter Led Zeppelin-Fan. Und dass die heute da waren, juhu! Außerdem tote Hosen, juhu! Insofern war heute mein Abend, ja. Wir machen Promo und labern gerade über Black Metal. Über Black Metal? Und was sagst du dazu? Black Metal, keine Hipster-Musik. Es sind keine Promis da. Doch! Wo? Auf der Aftershow-Party. Wir sind auf der Aftershow-Party. Guck mal, ich habe eine Ente für dich mitgebracht. Darf man da zwei nehmen? Natürlich, gerne. Ist das Pferdelasagne? Ein Blutwurst-Burger. Ein was? Ein Blutwurst-Burger. Oh, ne doch nicht, danke. Michelle braucht Feuer. Michelle? Die Helene. Kennst du die Helene gar nicht? Nein, Entschuldigung. Schnitt! Was hat mit deinem Eindruck passiert? Ich fiel aus einem Baum. Aus einem Baum? Ich durfte einen Kokonut von einem Baum, und ich fiel aus einem Baum. Auf vacation? Ja, auf vacation. Wo warst du? Ich war in Puerto Rico. Wir wären fast im Dschungel zusammen, wir wären fast zusammen ausgestiegen. Ihr werdet fast zusammengekommen? Ja, wir haben schon geplant. Erstmal herzlichen Glückwunsch, zeig mal's Baby. Da ist er, da ist er! Hättest du es vor dem Abend gedacht? Nee, ehrlich nicht, ehrlich. Also, weil, äh, Toten Hosen, Crow, Silbermond, äh, die Ärzte. Und dann gewinn ich, äh, Bengel, diesen Echo. Geil! Wo kommt der hin? Auf mein Klavier. Ja? Ja. Zerkratzt es nicht? Ah, scheiß drauf, Echo ist geiler. Alles geschafft, ich hab'n Echo geküsst. Aber jetzt ist mir, irgendwie ist mir ein bisschen schwindelig. Tschüss! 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 Schönen Tag. Schönen Tag.